Wuppertal vor wenigen Wochen. 800 Menschen waren einem Partyaufruf im Internet gefolgt, aber die zunächst friedliche Feier eskaliert, als sich Hooligans unter die Partygäste mischen. Die Polizei nimmt 41 Personen fest, 16 werden verletzt. Kosten für den Großeinsatz über 100.000 €. Wenn man alles zusammenrechnet, den überwiegenden Teil, der lag natürlich bei der Polizei, dann ist das schon ein sechsstelliger Betrag. Wir waren mit dem Ordnungsdienst alleine mit 20 Leuten vor Ort. Dazu kommen dann Feuerwehr, Rettungsassistenten, Jugendamtsmitarbeiter, die sich in Bereitschaft halten, um eventuell Jugendliche, die dann nicht mehr alleine den Heimweg antreten können, dann auch wieder den Eltern zuzuführen und so weiter und so weiter. Kommt eins zum anderen. Wie schnell eine Party außer Kontrolle geraten kann, musste Anfang Juni auch die 15-jährige Tessa aus Hamburg erfahren. Sie plante eine Geburtstagsfeier mit einigen Freunden, stattdessen kamen 1600 Fremde. Tessa hatte vergessen, aus ihrer Einladung bei Facebook ein voreingestelltes Häkchen wegzuklicken. Damit hatte sie versehentlich jeden Nutzer eingeladen. Das ist natürlich die Grundproblematik, dass bei den Grundeinstellungen von Facebook erstmal alles öffentlich ist und ich mühsam sozusagen meine Privatsphäre dann auch schützen muss. Das ist die Grundfrage. Deshalb führen wir Gespräche in meinem Haus auf der Fachebene und ich werde auch im September nach Amerika fliegen, um genau diese Problematik auch mit Facebook nochmal so intensiv zu diskutieren. Ob die deutsche Ministerin in den USA aber tatsächlich etwas ausrichten wird, schwer vorstellbar. Bislang jedenfalls sieht der amerikanische Konzern keinen Anlass, seine technischen Einstellungen zu ändern. Vor allem bei Deutschlands jugendlichen Facebook-Nutzern hat Tessas Massenparty für Furore gesorgt und Nachahmer auf den Plan gerufen. Immer wieder tauchen seither Einladungen auf, die an die gesamte Facebook-Gemeinde gerichtet sind. Manche ganz gezielt, andere, wie bei Tessa, weil ein Häkchen übersehen wurde. Wenn man da nicht so drauf achtet, dann sieht man das nicht. Das ist ist auch nicht so übersichtlich, da kann man also hätte mir auch passieren können. Besonders problematisch aber ist, dass Masseneinladungen bei Facebook auch anonym verschickt werden können. Zwar schreibt das Unternehmen seinen Nutzern vor, dass sie sich nur mit ihrer wahren Identität anmelden dürfen. Eine wirksame Kontrolle darüber aber ist reine Illusion. Die Jugendlichen wissen, wie sie sich im Netz ganz schnell jede beliebige Identität zulegen können. Das ist eigentlich sehr leicht. Man muss einfach nur eine E-Mail-Adresse erstellen, muss sich registrieren, kann dann irgendeinen Namen angeben, irgendein beliebiges Bild reinstellen, Schule, wo man wohnt, Geburtsdatum und schon hat man jemand ganz anderes. Ein Problem, das längst auch die Politik erkannt hat. Die aber kann gegen die Masseneinladungen im Internet alleine nichts ausrichten und setzt stattdessen auf Einsicht bei den Betreibern. Ich fordere solche sozialen Netzwerke wie Facebook, Twitter und andere ganz gezielt auf, die technische Möglichkeit, dass jemand anonym alle einladen kann, dass das unterbleibt. Weil alle einladen, die man nicht kennt, kann nicht gut sein, schon erst recht nicht, wenn man anonym bleiben kann, sondern dann kommen jene, die wir eigentlich auf solchen Partys nicht haben wollen, die uns Probleme bereiten. Fast immer verbergen sich hinter den Massenaufrufen bei Facebook gefälschte Profile, so wie in Wuppertal. Ein Verantwortlicher für die Party konnte nicht ermittelt werden. Die Zeche für den Großeinsatz zahlt der Steuerzahler. Sie wohnen hier. Wie empfinden Sie das? Ist das nervig? Ja, sicher mal. Erstens mal ist das zu laut, ne? Ja. Wenn sie sich ruhig verhalten, die Leute, und können dann trinken ja eine Flasche Bier, dann ist das ja eine andere Sache. Ne? Aber wenn sie nachher sich da gegenseitig da schlagen und alles, das ist nicht so schön. Ne? Bis da irgendwelche Krawalle entstehen oder irgendwelche Gewalt, dann ist kein Problem für mich. Also das war einfach bis ein Punkt, was ich das gesehen habe, war okay. Was dann passiert ist, da konnte ich nur verfolgen im Netz. Dann flogen so bengalische Lichter, die man vom Stadion her kennt. Ja, das war eben der Hauptgrund. Ne? Und die Polizei kann dabei nicht tatenlos zusehen. Die Städte sind alarmiert und suchen jetzt regelmäßig im Internet nach anonymen Masseneinladungen. Ausgerechnet Wuppertal wurde schnell wieder fündig. Die Stadt ließ daraufhin das falsche Profil samt Partyaufruf von Facebook löschen und sperrte den Veranstaltungsort, eine Wohnstraße, ab.
Es muss und soll ja möglich sein, dass sich Menschen, Gruppen auch in einem Park, in einer Anlage oder an irgendeiner Straße auf einem Platz verabreden. Nur wenn eben vorab schon deutlich wird, alleine anhand des ausgewählten Ortes oder durch die Größe der Veranstaltung, die dann deutlich wird, dass das nicht funktionieren kann, dann muss man es untersagen im Vorfeld. Trotzdem kursieren fast täglich neue Einladungen zu anonymen Massenfeiern im Internet. Ein Ende des Partytrends ist derzeit nicht in Sicht.